Die heutige Geschichte Die heutige Geschichte trägt den Titel Im Saal des Wandels. Es begab sich eines Tages, dass die Hüter der Elemente Luft, Wasser, Erde und Feuer miteinander im Streit lagen. Ausgelöst wurde der Streit von einer kleinen Cumuluswolke, die auf ihrem Weg über den Himmel die Bemerkung fallen gelassen hatte, dass es auf der Erde schöner fände, als von einem launischen Wind hin und her getrieben zu werden. Dieses Wölkchen sorgte also für einige Aufregung im Saal des Wandels, wie die Hüter der Elemente ihren Gemeinschaftsraum nannten. Es war schon immer so und es wird auch immer so sein. Die Sonne und somit auch der Hüter des Feuers hat die arme Wolke betrogen, als sie das Wasser aus dem Leib des Meeres entrissen hat. Rauschte der Hüter des Wassers in den Saal. Darauf fuhr dem Hüter der Sonne sein feuriger Hut hoch. Wenn du dich immer so leicht hingibst, da kann ich doch auch nichts dafür. Und dann auch noch beschweren, typisch Wasser. Und immerhin hat die Luft unserer windiger Kollege die Wolke ohne Schutz und Halt treiben lassen. Den Hüter der Luft trifft also die volle Verantwortung. Herr Algenbart. Das wollte der Hüter des Wassers natürlich nicht auf sich sitzen lassen, denn die Bezeichnung Herr Algenbart konnte der Wasserherr noch nie ausstehen. Er formte einen Wasserstrahl, um dem Hüter des Feuers eine kleine Abkühlung zukommen zu lassen, als ein scharfer Lufthauch ihn in letzter Sekunde an der Beleidigung hinderte. Moment, fauchte der Hüter der Luft. Ich trage nur die Dinge weg, die mir übergeben werden. Was genau das ist, ob ein Lachen, eine Träne oder eine Wolke, das fällt nicht in meine Verantwortung. Der Hüter der Erde sah besonnen in den Raum und erhob nun eine dunkle, beinahe erdige Stimme, in der Sicherheit und Vertrauen mitschwangen. Meine lieben Freunde, ich kann euren Disput beim besten Willen nicht folgen. Seit Ewigkeiten arbeiten wir nun zusammen, nach den Regeln einer Intelligenz, die keiner von uns jemals angezweifelt hat. Wir handeln, wie wir handeln sollen, ganz nach unserer eigenen Art. Unsere Gegensätze ergänzen sich und ergeben ein Ganzes, das wir alleine wohl nie zustande gebracht hätten. Und wir alle wissen von diesem Wunder, das sich Tag für Tag erneut mit unseren vereinten Kräften entwickelt. Ich kann die Sorgen dieser kleinen Wolke gut verstehen und es schmerzt mich auch, sie leiden zu sehen. Der Hüter der Erde hatte es geschafft, dass sich die Atmosphäre im Saal beruhigte. Jeder ging auf seinen Platz zurück und begann für sich zu tüfteln. Da ging dem Hüter des Feuers ein Lichtlein auf. Bei Prometheus, ich war ein solcher Narr. Entschuldige, lieber Kollege. Und er neigte das Haupt mit der feurigen Krone, um sich beim Hüter des Wassers zu entschuldigen. Auch mir tut es leid, mein lieber Freund, erwiderte der Hüter des Wassers die Entschuldigung seines feurigen Kollegen. Auch der Hüter der Luft begann ein Lied des Friedens und der Freundschaft zu pfeifen, das er einmal irgendwo aufgeschnappt hatte. Sofort kehrte die Einigkeit der großen Hüter zurück. Ein herrliches Lied, das du da pfeifst, mein lieber Freund. Wie immer weißt du mich genau dort zu berühren, wo ich es besonders brauche, dankte der Hüter der Erde seinem luftigen Kollegen. Auch der Hüter des Wassers blubberte entspannt vor sich hin. Ich glaube fast, wir werden alt, meinte der Hüter des Feuers, eingelullt von den sanften Klängen des Windes. Der Klang des luftigen Liedes besänftigte den Hüter des Feuers so sehr, dass er sich von seiner wärmenden Seite gab. Jetzt lassen wir schon Wolkenzwietracht in unsere Herzen sehen, beendete der Feuerherr seine Ausführung. Sind es nicht immer die Wolken, ob nun des Geistes oder des Herzens, die uns nicht erkennen lassen, wie wir wirklich sein sollten? fragte der Hüter der Erde. Hm, wohlgesprochen, mein Freund, antwortete der Hüter des Wassers, der sich zwar mit Wolken weniger auskannte, dem aber vor seinem geistigen Auge sofort das Bild von trüben und klarem Wasser gekommen war. Eines ist jedoch den Wolken zu eigen. Sie sind so leicht, wenn man sie nicht zu ernst nimmt. Und dann kann man sie einfach davontragen, sagte der Hüter der Luft, und alle Anwesenden dankten ihm ob seiner treffenden Worte. So kehrte die Harmonie wieder in den Saal des Wandels ein, und alle Hüter schworen sich, keine Wolken mehr über ihre Freundschaft ziehen zu lassen. Und so ist es bis zum heutigen Tage geblieben. Untertitelung des ZDF für funk, 2017